Dieses Video wird präsentiert von Fantasy Inn. Ja, hallo und herzlich willkommen aus dem Tabletop Basement und zu einer neuen Folge TBTV. Es ist vollbracht, wir haben endlich den Dschungeltisch fertig. Ja, herzlich willkommen zurück auf unserem Kanal. Schön, dass du wieder eingeschaltet hast. Ja, es ist endlich vollbracht. Wir haben den Tisch fertig. Und ich muss sagen, ich bin ein bisschen enttäuscht. Warum bin ich enttäuscht? Weil es tatsächlich ein bisschen wenig ist. Aber ich zeige euch heute, wie ich heute diese Geländebases gebaut habe. Ich habe insgesamt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 Stück an der Zahl noch gebastelt. Ja, ich habe China-Pflanzen verwendet, ich habe China-Palmen verwendet. Ich hatte noch so, der Micha hatte mir noch was dagelassen von diesem großen Baum zum Beispiel. Ja, ansonsten ein bisschen Turf, ein bisschen Gewürze, ein bisschen Sand und Plastikat und ein bisschen Styrodur natürlich. Ein paar Felsen haben wir noch gemacht und das war es dann tatsächlich auch schon. Ich bin mit dieser China-Pflanzenoptik noch nicht so ganz zufrieden, aber weil das so viel ist, habe ich mir gedacht, okay, die färbst du jetzt nicht alle ein. Die Palmen habe ich komplett nochmal nachgefärbt. Das sieht man auch, weil der Glanz ist einfach komplett verschwunden. Und die China-Pflanzen, die habe ich so drapiert und habe zum Schluss mit dem Mattlack gearbeitet. Ja, es war aber sehr, sehr viel von dem Zeug. Und da dachte ich mir, okay, wenn ich jetzt jede einzelne Pflanze mit der Airbrush behandle, das dauert ewig. Und von daher habe ich jetzt so den Kompromiss gesetzt, okay, ich habe da mit dem Mattlack, konnte ich noch einiges machen. Der Glanz ist auf jeden Fall ein bisschen runtergefiltert und von den Farben ist es soweit okay. Ja, aber es ist tatsächlich ein bisschen wenig. Eigentlich müsste es noch ein bisschen, also eigentlich bräuchte man nochmal das Doppelte, glaube ich. Ja, nochmal 10, 12, 15 Stück, damit man den Tisch voll kriegt. Weil wir haben ja zum Beispiel hier hinten die Firebase, seht ihr das? Ja, das seht ihr, glaube ich, hier noch, ne? Die Firebase verschwindet ja zum Beispiel in 2 Szenarien verschwindet die ja. Das heißt, wir müssen hier eigentlich auch noch Gelände haben. Wir müssen dann natürlich jetzt mit losem Material noch arbeiten. Klammfolie, Kies, Sand, was man noch so alles findet. Damit können wir natürlich noch ein bisschen Vegetation auch noch darstellen, ein bisschen lose Vegetation. Da werden wir das Ganze noch ein bisschen kaschieren können. Ja, aber ansonsten im Grunde und Ganzen ist es jetzt eigentlich fertig. Ja, und wie ich jetzt diese Bases gemacht habe, das zeige ich euch in diesem Video, ist natürlich nicht nur für Vietnam, sondern könnt ihr für jede Dschungelgeschichten verwenden. Allerdings müsst ihr vielleicht da mit der Färbung des Sandes vielleicht ein bisschen aufpassen, weil bei mir ist er ja so ein bisschen rötlicher. Aber ansonsten könnt ihr genau das gleiche für eure Freebooters Fate, für Age of Sigmar, 40k, Bolt Action Pazifik, was auch immer ihr gerade spielt und ihr Wüstengelände und ihr Tropengelände braucht, könnt ihr diese Anleitung natürlich auch super verwenden. Also viel Spaß mit diesem Video.
Ja, die Grundlage ist somit fertig. Das heißt, unsere Bases sind quasi jetzt komplett besandet, sind auch trocken. Jetzt geht es darum, das Ganze zu begrünen. Ihr seht, ich habe hier schon nochmal einen Baum positioniert und ich habe mir auch schon Grünzeug rausgesucht. Und zwar arbeiten wir mit den günstigen China-Pflanzen. Ich habe mir hier so ein paar Sachen rausgesucht, was so vom Maßstab passen würde. Hier gibt es natürlich auch noch schöne Gräser, wie das zum Beispiel. Aber das ist halt einfach viel zu groß, ne? Das kann ich halt nicht verwenden. Deswegen habe ich mich jetzt für diese Pflanzen entschieden und ein paar verschieden große Palmen. Die Palmen werde ich jetzt im Vorfeld schon mal anmalen. Diese ganzen Plastikblümchen, die werden wir auf dem Base positionieren und werden danach noch mit der Airbrush rangehen. Ja, und das ist jetzt quasi auch schon unser Abschluss unseres Geländebauprojektes. Jetzt fehlen eigentlich nur noch die 3 Spiele. Den Rest werden wir uns quasi auch noch mit losem Material, das hatte ich am Anfang des Videos schon gesagt, mit losem Material werden wir da ein bisschen arbeiten. Und da werden wir uns das pro Szenario quasi noch ein bisschen drapieren, ein bisschen hinkaschieren. Und ich glaube, dass im Endeffekt wird es dann schon ganz okay sein. Und ja, jetzt fehlen nur noch die 3 Spiele. Die werden wir jetzt dann demnächst aufnehmen. Wir müssen jetzt noch ein paar Miniaturen anmalen. Bei mir sind es noch 4 Flugzeuge und 2 Boote. Ich glaube ja, 2 Boote. Und dann bin ich auf jeden Fall fertig. Bei Thomas ist der aktuelle Stand, weiß ich aktuell gerade gar nicht. Aber das war auch nicht mehr so viel. Ich glaube, ein bisschen Vietcong musste er noch machen. Aber ansonsten war es das dann tatsächlich auch schon. Ja, das heißt, wir sehen uns dann in ein paar Wochen. Es wird jetzt natürlich noch ein bisschen dauern. Wir müssen die 3 Spiele natürlich erstmal aufnehmen. Mal gucken, wie schnell wir damit durchkommen. Vielleicht kriegen wir mal 2 Spiele an einem Abend hin. Das wäre natürlich ganz gut.
Und dann werden wir euch auf jeden Fall noch die 3 Battle Reports von Nam von Battlefront zeigen. Ja, das war es jetzt zu diesem Video. Ich sage Dankeschön fürs Einschalten. Wenn ihr uns unterstützen wollt, dann könnt ihr das über ganz verschiedene Wege tun. Zum Beispiel über den Affiliate-Link unten unseres Partners einkaufen. Kostet euch zum Beispiel gar keinen Cent mehr. Oder ihr könnt YouTube-Kanalmitglied werden. Oder ihr könnt eine Patreon-Mitgliedschaft abschließen. Oder ihr könnt natürlich auch bei uns im Shop einkaufen. Das würde auf jeden Fall diesem Kanal weiterhelfen. Teilt gerne dieses Video, liked dieses Video, kommentiert dieses Video. Das würde natürlich diesem ganzen Kanal auch noch sehr, sehr gut tun. Ansonsten sage ich Dankeschön fürs Einschalten. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Und ja, tschüss.